Die Superreichen, das sind in der Ukraine vor allem Minister und leitende Beamte. Ein Regierungschef mit einer Luxusuhrensammlung, der Innenminister mit einer Kunstsammlung, darunter ein echter Picasso. Das sind nur einige Beispiele. Der Reichtum ukrainischer Staatsbediensteter, der jetzt ans Licht gekommen ist, der belegt die immer noch sehr weit verbreitete Korruption in dem Land. Deshalb gibt es jetzt Nachhilfe. Demokratieunterricht für die Elite von morgen. Birgit Firnig berichtet. Sie laufen sich warm, gehen an ihre Grenzen. Sie kommen aus allen Landesteilen, um hier in Poltava, in der Zentralukraine, in den nächsten zehn Monaten ihr Demokratieverständnis zu entwickeln. Die meisten haben gerade die Schule absolviert. Zusammen werden sie durchs Land reisen, Strukturen kritisch hinterfragen. Die Zeit ist reif für grundlegende Veränderungen. Wir sind angetreten, das zu tun. Menschenrechte, der Schutz von Minderheiten. Mit diesem Intensivkurs in Demokratie sollen sie auf Führungspositionen vorbereitet werden. Der 20-jährige Jakov saugt alles auf wie ein Schwamm. So langsam kristallisiere sich ein klareres Bild von einer modernen Demokratie heraus, meint er. Im Laufe des Jahres wird er mit den anderen die EU in Brüssel besuchen. Nach der Revolution setzt die Evolution ein, ein langsamer Wandel. Das geschieht zwar sehr langsam, aber es tut sich was. Oft sind es nur kleine Schritte, aber sehr tiefgreifende. Ich finde schon, dass sich die Ukraine verändert hat und so wird es auch weitergehen. Das sind keine radikalen Veränderungen, man spürt sie kaum, aber es gibt sie. Die Entwicklung sei nicht mehr aufzuhalten. Zum Beispiel mussten ukrainische Beamte und Politiker in den letzten Tagen auf Anweisung des IWF ihre Vermögensverhältnisse offenlegen. Jetzt ist klar, sie horten Millionen auf Konten. Immerhin finde jetzt eine breite gesellschaftliche Diskussion über die Korruption statt. Es ist ohnehin zu spät, den Leuten, die gewählt worden sind, unsere Sicht der Dinge zu erklären. Der Widerstand gegen Korruption muss schon von klein auf gelernt werden. Wir sind jetzt in dem Alter, in dem man die Zusammenhänge versteht und Verantwortung übernimmt. Und genau da setzt die Akademie an. Die Schüler wurden aufgrund ihrer Führungsqualitäten ausgesucht. Sie sollen eines Tages Teil der neuen Elite des Landes werden. Jetzt sollen sie lernen, wie demokratische Regierungssysteme funktionieren. Das Konzept stammt aus Israel, die Gelder aus Amerika. Es hat sich schon in anderen krisengeschüttelten Ländern bewährt. Wir vertreten hier keinen politischen Standpunkt. Pädagogisch gesehen wollen wir, dass sich die Studenten hier selber finden, eine Orientierung. Das ukrainische Bildungssystem kann Ihnen das nicht bieten. Sie sollen die Ukraine besser kennenlernen. Im letzten Jahr waren wir mit den Studenten in Brüssel und haben alle europäischen Hauptstädte besucht. Sie sollen staatliche Institutionen kennenlernen und verstehen, was getan werden muss, um die ukrainischen umzubauen. Der deutsche Politikwissenschaftler Andreas Umland kennt die Ukraine und das ukrainische Bildungssystem gut. Er lebt seit elf Jahren dort und hat an verschiedenen Universitäten in Kiew unterrichtet er hält solche programme für ausgesprochen sinnvoll auch vor dem hintergrund dass das ukrainische hochschulsystem teilweise korrupt leider ist aufgrund der niedrigen einkommen der hochschullehrer und vor allen dingen auch vor dem hintergrund dass hier besonders aktive junge leute in dieses training einbezogen werden die ansonsten womöglich ins ausland gehen würden der brain drain in der ukraine ist hoch auch Jakov hatte darüber nachgedacht, wie viele junge Ukrainer nach Polen, Deutschland oder in die USA zu gehen. Nun verspricht sich der 20-Jährige bessere Chancen, einen guten Job in der Ukraine zu bekommen. Jakovs Mutter Nadja ist erleichtert, dass ihr Sohn nicht zum Militär gegangen ist. In ihrem Restaurant an einer der Hauptverkehrsadern in den Osten der Ukraine hat sie in den letzten Jahren viele der jungen Kämpfer verpflegt und damit den Krieg in der Ukraine unterstützt. Hier bekommt auch der eine Mahlzeit, der kein Geld hat. Ihr Lokal ist ein Treffpunkt für Soldaten und Kämpfer, aber ihren eigenen Sohn hätte sie nicht in den Krieg im Donbass ziehen lassen. Ich habe große Hoffnung, dass diese Generation die Ideen des Maidan fortsetzt. Diese Kinder tragen die logische Fortsetzung des Maidan in sich. Mit Krieg kann man nichts erreichen. Und das System können nur diese Kinder verändern. Aber die Talentiertesten verlassen gerade das Land, um da draußen gut zu verdienen. Die jüngsten Enthüllungen über Millionenschwere Vermögen von Ministern und Abgeordneten haben die Skepsis gegenüber der politischen Elite einmal mehr verstärkt und gezeigt, wie wichtig solche neuen Bildungseinrichtungen sind.